Ja, okay. Ja, okay. Ja, okay. So, liebe Leute, es ist soweit. Ich bin da. Wir reagieren jetzt auf ein Video. Vegapunk / irgendeine Theorie von einem englischsprachigen One Piece YouTuber, Leute. Ich habe ultra Bock. Wir gehen rein. Ich habe das Originalvideo verlinkt. Der YouTuber heißt Evil mit 3 Dreien. Irgendwie so, keine Ahnung. Ich kenne das Video nicht. Deswegen lass uns direkt reingehen. Nächste Woche kommt ja wieder ein Chapter. Nächste Woche gibt es Spoiler. Nächste Woche gibt es auch wieder einen Chapter-Stream. Aber diese Woche Pause. Deswegen würde ich sagen, rein da. The greatest scientist in the world, Vegapunk, has to be one of the biggest mysteries in all of One Piece. And thanks to chapter 1061, Oda has given us crucial clues to the true nature of this mad scientist. Leute, 100% ist es nicht die. 100%, ich sag's immer noch. What if I told you that the name of Egghead Island connects? Oh, Leute, ich will so auf Pause machen. Ich werde mich dran halten, dass ich nicht so auf Pause drücke. Aber Leute, ich will ab und zu auch meinen Senf zugeben. Ne? Das ist ja auch Sinn der Reaction. Aber lass uns erstmal ein bisschen. Oh, die Weltraumpiraten, Leute. Jetzt drücke ich schon wieder Pause. Die Weltraumpiraten. Und zieht euch mal das rein. Ja. Das habe ich nämlich auf Twitter schon gesehen. Die haben auch diesen langen Kopf gehabt, diesen Egghead, was man fast schon sagen könnte. Und die kommen vom Mond. Das sind Weltraumpiraten. Die hat Enel auf dem Mond getroffen. Für alle, die jetzt nicht wissen, was es damit auf sich hat. Ich hoffe, der geht darauf jetzt ein. Way deeper than that, and Oda has cleverly sprinkled clues about Vegapunk all throughout the story. So today you're gonna learn exactly why Vegapunk is what I like to call an alien scientist. But to explain, er sagt, Vegapunk ist ein Alien. Also ich kann mir auch vorstellen, dass Vegapunk vom Mond kommt. Also ich weiß nicht, was in dem Video vorkommt, aber ich weiß auf jeden Fall, dass Vegapunk von Karakuri Island kommt. Das ist diese Winterinsel, auf der Frankie war. Und dort war auch die Coverstory von Enel. Dort war das mit Professor Mondschau. Dort fing die ganze Coverstory an. Professor Mondschau war auch so ein Wissenschaftler, der hatte auch so einen langen Kopf. Und der hat diese kleinen Roboter gebaut. Und die sind mit diesen Luftballons nach dem Tod von Professor Mondschau auf den Mond geflogen mit den Ballons. Und das sind diese ganzen Roboter, die Enel dann sich zunutze gemacht hat am Ende mit seiner Elektrizität und sowas. Aber ursprünglich kommen diese Roboter und alles, was dort Enel gefunden hat, kommen die von Karakuri Island, also von der Insel, wo Vegapunk auch herkommt. Und auch dieser Professor Mondschau. Ich sag ja immer noch, Vegapunk sieht so aus wie dieser Professor Mondschau. case of Vegapunk, we actually need to talk about a totally different character, Enel. I find it hilarious how this electric dude managed just to find his way into every conversation. Ja, safe. And one way to make Immer. you feel electric is by you subscribe. Ja, like die Leute. Er macht gute Videos. Safe. But anyways, Enel was a great villain. He was a great character with this god complex and really cool devil fruit. He had some interesting depth to him and he parallels Das war so geil. ways, so he's used as a function for foreshadowing. But one important detail about Enel is at the end of Skypiea, he went to the moon, bro. He went to space. Very worth. I find this to be really cool and interesting because as Luffy's just a regular pirate, a regular character in the One Piece world, he's just sailing island to island. Ja, Leute. He's not thinking about outer space. He's not thinking Ja. about the moon. But Wie random, Leute, wie random ist das eigentlich? Also, Enel will auf den Mond. Also, das passt ja gar nicht auch zu dem, was wir in One Piece bis zu dem Zeitpunkt kennengelernt haben. So. Also, was ist Enel für ein heftiger Charakter eigentlich? then we have this villain where his whole big mission was to go to the moon. Now, during Zum his time in Mond. space, Aber warum wollte er da unbedingt hin? Das ist auch die große Frage. Das wurde gar nicht so 100% erklärt. Also, er kommt ja aus dem Bürgerkönigreich so und der Mond heißt auch Bürger dort. Da kann man schon vom Namen her zumindest irgendwie eine Parallele ziehen, dass er schon vielleicht durch seine Heimathimmelsinsel, die er auch wohl zerstört hat, dann irgendwie, weiß ich nicht, irgendwas rausfinden wollte auf dem Mond, die auch, also vielleicht waren das die Bürgers von, die haben ja da auch Flügel auf den Wandmalereien. Aber lass uns erstmal reingehen, Leute. lost a lot of discoveries to not only himself, but to us as readers and watchers of One Piece. There's a lot of information to be had and acknowledged about the world of One Piece because of this cover story. Now, one of the very first things that Enel found when he was on the moon was Geil. another space pirate that had the Bam. Jolly of what appears to be an egghead. Ja. Whether you call it egghead or long head, elongated head, it doesn't really matter. Elongated head. Is that this Jolly Roger is made to Drohite auch einfach. Ruffy damals, auch ein Egghead gezeichnet. Captain. It's made to symbolize the people. They all have elongated heads, and I want you to hold on to that information for now. Now, if we look back to Caesar Clown's flashback in the way past, not only did we hear Vegapunk's voice, but then we also got... Seht ihr das im rechten Panel? Was ist das? Das sollte Vegapunk sein. Das war ein Punk-Hazard-Flashback, den wir von Caesar bekommen haben. Und dort links, dieses schwarze, was ist das? Also, ist das eine Brille und ist das ein Bartsch oder ist das ein Kragen? Wisst ihr? Aber es ist auf jeden Fall auch so lang. Also, der wird auch so einen langen Kopf haben, ich bin mir sicher. A lot of people notice this. It seems like he has a long head, and even myself, because I have a Vegapunk video that's almost a year old, but I felt like I needed to revamp it as I have way more details to bring up today. But anyways, my point is that it seems like Vegapunk's head shape might be correlated with the space pirate Jolly Roger. Furthermore, in the Kann ich mir auch vorstellen. Enel did interact with a lot of automatas, aka robots. And as he continued traveling, he found tons of automatas. Er hat noch weitere, ganz viele von diesen Robotern dort gefunden. Die aber wahrscheinlich, die kommen ja nicht von Professor Mondschau. Und die hat er dort mit dieser Vorrichtung wieder angeschmissen sozusagen, weil er ja mit seiner Frucht die anschmeißen kann da. Also ist die Frucht vielleicht auch benötigt da? Vielleicht genau diese Frucht ist dort benötigt.
benötigt, um die zu erwecken. Also, und die haben auch Flügel. Ahnt mal, wie krass. Und das ist offiziell von Oda gezeichnet in einer Cover-Story. Ich komme immer noch nicht drauf klar, Leute. Diese Enel-Cover-Story. Ich glaube, da kommen wir nie drüber hinweg. Also, das muss einfach aufgeklärt werden. Ansonsten wird das immer wieder für jeden Arc zurückgeholt. Which is heavily implying that this is where they are manufactured. They are stored on the moon, hundreds of them, thousands of them, because that's where they originate from. The automatas are technology, they are robots that come from the moon. Ja. Now, interestingly enough, during Mondschau hat die nur nachgebaut. that same exact cover story, we did get pages about Karakuri Island, which is obviously on the Blue Sea. This isn't a location on the moon, don't get it confused. Karakuri Island is on the Blue Sea. Now, the important context here is that Professor Tsukimi is simply reverse engineering the... Das ist er, Leute. Das ist Professor Mondschau. Und der hat die dort auch wieder erschaffen, diese komischen kleinen Roboter, wiederum. Und der ist auch auf der Heimatinsel von Vegapunk. robots, these automatas. A lot of people miss this point. He is simply reverse engineering them to understand how they work and to repair them. But what makes this so crucial is that out of all possible islands, all possible characters in the entire story, it is Dr. Vegapunk that comes from Karakuri Island. So now you can easily infer that the automatas are a piece of technology that originated on the moon and they made their way to Earth. Geil. Now there's an important detail, there's an important fact that solidifies this case. During the cover story, Enel found hieroglyphs that happen to tell us about the history of the world, kind of like the poneglyphs. Now I find it interesting because you have the poneglyphs, which is this text, is just words detailing about the world and its history, and then you have something like the hieroglyphs. Viel geiler eigentlich als Pornoglyphen, ne? Sind wir mal ehrlich. Stell mal vor, die Pornoglyphen werden immer so wirre, kryptische Zeichnungen oder sowas von sowas. Ich würde das ein bisschen mehr feiern als nur diese Schriftart so, die man eh nicht entziffern kann, die nur Robin auch kann. Ich würde sowas fast ein bisschen mehr feiern. Aber ist natürlich nicht so geil versteckt in der One Piece Welt. Also wenn man das jetzt so darstellt. Das können viele rein interpretieren, glaube ich. Which is the same kind of concept, but done through visuals, done through art. I think it's a really cool contrast that Oda's trying to do here. But what needs to be addressed immediately is that Oda essentially said the moon city was also named Burka. Lacking natural resources, they flew to the blue planet. Now this is concrete facts, this is concrete evidence that there are people on the planet of One Piece and there's technology on the planet of One Piece that originated from the moon. Viele Leute sind immer so, ja nee, der Mond spielt keine Rolle und das Quatsch und so, aber er spielt schon längst eine Rolle. Es ist schon, also der Mond sowieso, Leute, seit Gear 5 ist sowieso der Mond wieder allgegenwärtig für alle. Auch gerade im Anime, wie der Mond wird da so gehighlightet im Anime. Egghead. Ja. Die Heimatinsel von Vegapunk ist die Insel, wo auch diese Mondroboter jetzt so in der Coverstory, also es sind eigentlich wirklich viele Hinweise darauf und wir werden es jetzt auch bald aufgelöst kriegen, Leute, wenn das Chapter nächste Woche kommt, übernächste Woche, die nächsten Chapter, ich glaube, das wird nicht mehr lange dauern, bis die Enthüllung kommt und das wird auf jeden Fall krass. There's more. Because if Vegapunk was truly born on Karakuri Island, I wonder why he'd not only have an egg-shaped head, but also be connected to the space pirates on that flag. That, in combination with having high levels of technology, makes me believe that Vegapunk originated from the moon. And if this is true, then this is exciting news because that makes Vegapunk the first character we know of from the moon. And this would also be a great conclusion because someone like Vegapunk is supposed to be 500 years in advance, at least according to Kuma. So if he himself is devoted to the moon, then this would explain loads of things about his character and his skill set. Überlegt mal, das ist so eine antike Stadt im Mond des Bürgerkönigreichs, was man da gesehen hat bei Enel. Und da sind einfach schon so solche künstlichen Roboter-Intelligenzen, solche kleinen Roboter. Also es wirkt ja auf dem Mond, dort wo Enel war, schon so ein bisschen technisch voraus. Wenn Vegapunk wirklich daherkommt, dann macht es auch Sinn, dass er so schlau ist. Vegapunk is essentially an alien scientist. Now as far as why he looks like the way he does in chapter 1061, nee, das ist er nicht. More than what meets the eye. Seeing how in Enel's cover story the automatas have a conscious along with emotions and desires, it seems like robot technology with a human essence is possible. Like, guck, die weinen und so, als hätten sie Emotionen. Das ist halt das Krasse. Which is completely fair, neither did I. But that's my point. It seems like there can be technology in One Piece that come off as human, emotions, expressions. Ja. Das ist der Bauplan des Lebens vielleicht, für den Vegapunk ja festgenommen wurde mit seiner Truppe damals. Ja, dieses Menschen nachzubauen, dieses künstliche Leben zu erschaffen. Und das wurde da vielleicht den Robotern schon das allererste Mal gezeigt in One Piece. But they're actually robots. So that could be the case with the girl in chapter 1061. She's just a robot, she's just an automata, and again what solidifies this is her shirt says Punk 02. She's a robot, she's an automata. Now it's not only ties to the moon that tells us about the nature and origin of Vegapunk, but it's also the appearance of the girl we saw in 1061. Ich liebe das. If you look closely, you would notice that she
wears goggles while on Egghead Island. Now the simple approach, the simple conclusion is that it's a snow island, it's really cold, of course she would wear goggles. Es ist nicht mal so kalt da. Ich glaube, Vegapunk hat das Klima da auch geändert, Leute. Man sieht's ja auch an der Insel. That's exactly what Oda wants to do. He wants to throw a curveball and blindside you from what I'm about to tell you. I find it funny how Vegapunk is wearing goggles much similar to how every single Revolutionary Army... Ja, okay. Ja, okay. Ja, okay. Geil. Weiß ich nicht, Leute. Weiß ich nicht. Ich finde immer so, ich bin auch einer, der sich leicht mitreißen lässt von solchen Sachen, immer von so äußerlichen Erscheinungen, von Charakterdesigns. Und ich will dann auch immer Schlüsse ziehen zu Connections oder so, weil das Design halt irgendwie dann übereinstimmt oder so, wisst ihr? Aber es ist schon auffällig, dass die ganzen Revolutionskommandanten da, also sehr viele, sagt man, diese Gläser da haben, diese Wissenschaftsbrille oder diese Schutzgläser. Except we need to talk about a certain Revolutionary Army member that gives the case away. Lindbergh, the commander of the... Er hat direkt 2 Brillen, Leute. Er ist direkt der Next-Level-Shit hier. Now it appears that this mink-type motherfucker might actually have a real-life inspiration. And that inspiration would come from a man known as Charles Lindbergh, an aviator / Ja, doch, könnte sein. officer. Basically, this guy was a pilot. He entered in wars, flew all around the world. He was an aviator. Und der heißt Lindbergh. To chapter 1061 and look at Vegapunk's appearance. She's giving off the same exact vibes as Lindbergh. Shout out Ja, nicht ganz. Theories for pointing this out. But not only does she have goggles, she also has an aviator helmet that gives off strong Amelia Earhart vibes. And if you know who Amelia Earhart is, she's essentially an aviator just like Charles Lindbergh. So not only does she wear goggles like the Revs and she seems to be based on an aviator just like Lindbergh. Ja, guck, sogar Koala, Bello Betty, alle haben sie diese komischen Brillen, ne? So ist wirklich so ein Ding. Also das Einzige ist halt so ein bisschen, Leute, es ist halt ein Wissenschaftler oder eine Wissenschaftlerin so und dieser Lindbergh auch und so, deswegen sehen die sich so, also es ist halt Wissenschaftler-Charakterdesign so, da braucht man so eine Brille, Leute. Leads me to believe that Vegapunk is connected to the Revolutionary Army. Das glaube ich sowieso auch. Auch wegen Kuma. If you look closely at how he's drawn, you can see a pressure gauge on his suit. Now the only other time I've seen this is from the Space Pirates in Enel's cover stimmt. story. Also der Typ hier, der hatte auch, glaube ich, an den Armen hatte der auch noch solche Messuhren. So my hypothesis is that Vegapunk dresses like a Rev member and is based off an aviator like a Rev member and is connected to these pressure gauges like a Rev member simply because Vegapunk is connected to the Revolutionary Army. And it's not a reach at all. Especially when you take a basic look at Caesar Clown's flashback. Vegapunk was yelling at Caesar. He wanted Caesar arrested for his unethical experiments. This would imply that Vegapunk has decent morals and decent ethics like us. Vegapunk hat Moral. Also das ist ein guter Charakter. Das hat man schon oft gehört, Leute. Das ist nicht einfach so jetzt, das ist 100 Pro. What could also help bridge the gap between Dragon and Vegapunk is the one and only Bartholomew Kuma. Ja, I find Kuma to be an interesting character because he definitely does not like the world government, to say the least. Der schlägt die Brücke. It's very odd that he himself was used by Vegapunk for technology purposes. Since Vegapunk works for the world government, then this means that Kuma himself would be helping the world's government. Not only that, but Kuma also became a warlord, which is again helping the world government. But what conflicts with these two facts is that Dragon had Kuma working for him as well. Seeing how Dragon is a calculated das ist 100 Pro von Oda gewollt. That Kuma subjugated himself to an extent by giving himself up over to Vegapunk. Kuma, or all of Dragon's followers for that matter, are loyal. And since Kuma hates the world government, I can see Kuma giving himself up for the greater good. This would also explain why Ivarov didn't know much about Kuma when they spoke with Dragon. Dafür ist Bonnie jetzt ins Spiel gekommen, Leute. Bonnie wird, das ist auch schon confirmed mehr oder weniger, dass sie von Vegapunk will, dass er, oder sie halt, wir wissen es ja nicht genau, Kuma wieder normal macht, zurückverwandelt. Und das ist ihr Vater. Ich glaube, wir werden dann auch so ein bisschen diese Kuma-Story erklärt kriegen, dort jetzt in diesem Arc. Also es wird, freue mich richtig doll, weil das ist etwas, was wir schon lange als Fans mit uns herumtragen, diese ganze Kuma-Thematik, ne? And the icing on the cake when it comes to this idea has to do with Luffy and the Thousand Sunny. I find it way too convenient that Kuma being connected to Vegapunk, you know, a Marine / world government official, allowed Kuma to protect the Thousand Sunny. Which, by the way, we need to give our flowers to Kuma. He's the... Warum hat er die Sunny beschützt so? Er hat sich von Vegapunk doch mal einen letzten Willen umprogrammieren lassen, dass er die Sunny beschützt während des Timeskips. Und das, weiß ich nicht, das zeigt ja auch den guten Willen von Kuma und auch von Vegapunk, ne? Motherfucking goat for that. Not only does this go against Marine ideology. Auch wie zerstört, ne? Er war völlig zerstört, so am Ende saß er da. Das war einfach gar richtig geil. Das haben voll viele vergessen. Das ist ein richtig kranker Ehrenmann-Move gewesen. But why would Vegapunk go out of his way to allow Kuma to do this? The simple answer is that Vegapunk is working with Dragon, the father of Straw Hat Luffy. What takes this a step further is that Egghead Island is
ridden with Sword members. Now, it's not Ja. exactly confirmed, but Oda has been heavily implying for a very long time that the purpose of Sword is to be a secret marine faction opposing the world government idea. Von, ich sag mal, moralisch guten Leuten, also die bei der Marine sind, aber trotzdem moralisch eigentlich so auf der guten Seite stehen, finde ich. Das kann man fast so einordnen, dass die bei der Sword dann halt alle so sind. Seeing how throughout the story the world government has been terrible people, and seeing how they had to arrest Vegapunk just to get him to work for them, this would conclude that Vegapunk isn't exactly on their side. They forced him to work for the world government, so why wouldn't he be a part of Sword, a secret marine faction opposing the world government? And I could see a sob story coming in where Vegapunk was living lavish as a good person until the world government threatened him to work for them, and now it's up to Luffy to save him from this chokehold. Krass. So my conclusion today is that Vegapunk is an alien scientist from the moon working with the Revolutionary Army. Thank you so much for watching. Ja. Don't forget to like, Leute, geiles Video, ey. Gutes Video. Shoutouts gehen raus an Evil, an 33 Will, wie man ihn jetzt ausspricht, keine Ahnung. Checkt ihn ab, ist wirklich auch ein nicer YouTuber, ihr habt ja gesehen. Da deckt sich vieles von dem, was ich auch schon gedacht habe. So, also krass, heftig, hätte ich nicht gedacht. Also ich glaube auch, also ich kann es mir vorstellen, dass der vom Mond kommt auf jeden Fall. Eine 80-prozentige Garantie. Leute, ich will keine Prozentzahlen sagen. Am Ende muss ich wieder eine Besenfabrik leer essen. Aber ich kann es mir vorstellen, ich finde, es ist ein gutes Video gewesen. Schreibt eure Meinung in die Kommentare. Und schickt mir auch ruhig mal gute Theorienvideos, die aber nicht zu lang gehen. Also jetzt nicht 20, 30 Minuten Videos, 20 Minuten vielleicht noch, aber es gibt auch so XXL-Theorien, die sind halt 1 Stunde lang, auf die kann ich unmöglich reagieren hier, Leute. Das muss man irgendwann mal auf Twitch oder so machen. Aber das war's, Leute. Lasst einen Daumen nach oben da, checkt den Kanal ab, haut rein. Ciao und tschüss, euer Theo.